Stiefel komm. Wir laufen davon und nie wieder komm. Kein Lebewohl, ich will euch nicht kennen. Die Stadt muss brennen, brennen, brennen und wieder von vorn. Fuß aufs Gas, in ein gutes Jahr. Sofort los, sorglos, ohne Großfokus Richtung Zukunft fahren. Weg von immer nur Leben ohne Riesengefahr. Jede Nacht lang schlafen, Probe liegen vom Tag. Werf mein Streichholz in die Luft, auf den Rest meines Lebens und blicke nur zurück, um eure Gebäude brennen zu sehen. Im Ascheregen, sieh nur, wie die Pläne zerfallen. Ehe wir langsam verglühen sind, lieber geh mit nem Knall. Ein Drittel Heizöl, zwei Drittel Benzin. Augen und Herzen sind Dynamit. Hey, hey, hey! Ein Drittel Heizöl, zwei Drittel Benzin. Müde mit nem Plan und nem Ziel. Berlin, ich breche auf, bin raus. Dreh das Radio laut, fahr zum Hügel hinauf und lass es untergehen, lass es untergehen. Meine Damen und Herren, habt ihr Bock? Ich breche auf, bin raus. Radio laut, fassen Mögel hinaus und hey, lass im Asche regen, tanz im Asche regen, yeah, meine Damen und Herren. Das ist kein Abschied, denn ich war nie willkommen. Wir laufen davon und nie wiederkommen. Kein Lebewohl, ich will euch nicht kennen. Die Stadt muss brennen, brennen, brennen. Dankeschön. Ja. Yeah. Wow. Moin Moin. Hallo. Moin, moin. Wie heißt du? Perfekt. Mein Name ist Leon, aka Esso. Esso ist der Künstlername. Ich bin 23 Jahre alt und komme aus der wunderschönen Stadt Hamburg. Was geht ab? Sehr gut. Hi. Was geht ab? Das war energievoll. Es hat echt, echt viel Spaß gemacht. Du warst ab der ersten Sekunde warst du da, hast super geile Stimmung in die Bude gebracht und zu Recht hast du zwei Coaches, die richtig, richtig Bock auf dich haben. Great. Du kommst zurecht weiter und ich würde mir sehr wünschen, dass du in mein Team kommst, mein Lieber. Du bist nicht der einzige Rapper sozusagen auf dieser Bühne, aber du bist der einzige, den ich wirklich gut finde. Ich glaube, es war schwierig für dich mit dem Singen anzufangen. Ja, safe. Der erste Ton war halt so mehr oder weniger ein bisschen verwirrend. Da habe ich gemerkt, ah, okay, da ist nicht so ein, das Gefühl fürs Singen ist nicht hundertprozentig da. Dann hast du eine Strophe gerappt und beim zweiten Mal hat es gut funktioniert. Du kommst sehr vom Rappen, aber hast auch das Potenzial zu singen. Und das ist voll geil. Ich bin die offensichtliche Wahl für dich. Du musst in mein Team kommen. Überzeugendes Argument. Hat schon mal jemand von euch beiden gerappt? Ich habe viel für sehr viele Rapper produziert. Ja. Okay. Ja, ich habe schon mal gerappt, ja. Willst du also, jetzt, dass wir dir was vorrappen, meinst du, oder ja, was? Ja, gib mir auf jeden Fall, wenn ihr Bock habt. Okay. Dann ist Rap-Battle. Ich kenn's auf Englisch. Ist von Chris Brown und Busta Rhymes. Just look at me now. Okay, sehr, sehr schöner Titel okay. Auf jeden Fall. Gib ihm. Alles hat ein Ende. Wir müssen es hören. Wir müssen es hören. Ja. Also, aber kannst du es nicht für dich also, machen? Es muss schon nach außen gehen. Aber wie ist dein Plan? Sollen wir das jetzt googeln oder nee, was? Nee, wir können mal ganz kurz googeln. Nein, ich brauch schon, brauchen wir einen Beat dafür? Eigentlich ja, schon, mach mal schon Beat. Geiler, ne? Wäre schon geil. Geil. Let's go, cause I feel like I'm winning, I feel like I gotta get away, but I know that I don't and I won't ever stop, cause I know I gotta win every day, they see that I'm waiting, wanna pop me, just know that you wanna flop me, and I know that I can be a little cocky, you're never gonna stop me, every time I come on, I gotta send that I gotta go, and that I gotta get it, that I gotta blow, and that I gotta shut, and it's the we're doing, cause I'm mad, then I get, I bang it to the east, and I bang it to the west, and I come here getting more, I will never get less, hearing the spread, you in the press, we didn't wanna know what's next, let's go, okay, ich bin raus. Ja, great, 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 great. Wow. Also das war auf jeden Fall, nee. Gut. Das konnte ich mit 12 besser. Okay, aber ganz ehrlich, Busta Rhymes, du suchst ja nicht die leichteste aus. Nee, ich habe den schwersten ausgesucht und bin daran gescheitert, es tut mir leid. Aber hauptsächlich habe ich gehört, das Ding ist, im Double Time geht es ja darum, dass man die Zunge rollen kann. Bleib bei der Rhyme, der Meister, ich gehe immer noch weiter, gebe kein Fick auf alle Peine und dann haupte die Geister, ich bin einfach nur der Beste mit der Affe, ich treffe immer der Bass, ich bin sechs, also halt die Fresse, ich bin ein komischer Vogel, der Fokus, ich bin der Fliege, und ich bin immer noch Amok, mit der Kunde, ich kriege die ganze Pisse, mach Amok, aber ohne Gefühle, brauch ein bisschen mehr Liebhocker, wenn ich meine Niere, oh. So ist es halt dann. Oh, und du hast auf jeden Fall die Zunge gerollt, das ist nice. Jetzt, Marc, willst du noch was reinhauen? Und dann entscheide ich mich. Okay, oh? Kann ich auch so ein Beat haben? Beatboxen. Aber zum Mitnehmen, bitte. Okay. Scheiße.
Auf Wiedersehen, auf kein. Ich hab meine Sachen gepackt, ich hau rein. Sollte das für mich immer nur dieser Traum bleiben? Ich brauch Freiheit, ich geh auf Reisen. Ich mach alles das, was ich verpasst hab. Von mit dem Dummibuddel nach Alaska. Scheiße. Ja, also, okay. Nico, du bist mein Mann. Wirklich? Ja, wirklich. Ja. Ah. Ja. Scheiße. Geil. Danke dir. Geil, Mann. Sehr gut, ich freue mich. Aber Marc, stark auf, danke. Das mit den Double Time, das zeigst du mir noch, ja? Das zeige ich dir auf jeden Fall. Dann, dann üben wir das zusammen. SO, everybody, ein Riesenapplaus nochmal. Wir sprechen gleich, ja? Ja, wir sprechen gleich.